Rainer Maria Rilke Der Apfelgarten Komm gleich nach dem Sonnenuntergange, Sieh das Abendgrün des Rasengrunds, Ist es nicht, als hätten wir es lange angesammelt und erspart in uns, Um es jetzt aus Fühlen und Erinnern, neuer Hoffnung, halb vergessenem Freuen, Noch vermischt mit Dunkel aus dem Innern in Gedanken vor uns hinzustreuen, Unter Bäume wie von Dürer, die das Gewicht von hundert Arbeitstagen in den überfüllten Früchten tragen, Dienend voll Geduld, versuchend wie das, was alle Maße übersteigt, noch zu heben ist und hinzugeben, Wenn man willig durch ein langes Leben nur das eine will und wächst und schweigt.